Bei der Haushalts- und Finanzpolitik bleibt es dabei: kein Sparen, bis es quietscht, und kein sozialer Kahlschlag. Wir als SPD-Fraktion haben angesichts der haushaltspolitischen Herausforderungen beschlossen, auch die Einnahmesituation des Landes Berlin zu verbessern, indem wir mehr Parkgebühren erheben und auch die Grunderwerbsteuer um 0,5% erhöhen, weil wir denken, Berlin hat so eine gute Infrastruktur, dass das auch gerechtfertigt ist. Das wird uns mehr Einnahmen bescheren, die wir dann zu den Herausforderungen des Haushalts gut gebrauchen können. Sonst setzen wir auf alternative Finanzierungsquellen und auch auf unsere Stärke der Landesbetriebe, so dass wir 1 Milliarde zusätzlich auf dem Weg zu Berlin klimaneutral realisieren können.